Liebe Schwestern und Brüder, ich stehe vor dir mit leeren Händen, Herr. Fremd wie dein Name sind mir deine Wege. So haben wir eben gesungen. Es ist wirklich wahr. Was haben wir schon? Liebe Schwestern und Brüder, leer stehen wir vor Gott. Wir haben nichts. Das, was wir haben, haben wir von ihm. Er schenkt uns tagtäglich das, was wir zum Leben brauchen. Er gibt uns tagtäglich Kraft, dass wir etwas schaffen, erreichen können. Er schenkt uns seine Liebe, die wir an unsere Mitmenschen weitergeben sollen. Alle Menschen sollen spüren, wie Gott ist, kraftvoll und voll von Liebe. Und zwar für alle, wirklich für alle, auch und gerade für die Ärmsten der Armen. Auch für sie sorgt Gott. In seinem Sohn Jesus Christus sagt er uns, was er von uns erwartet, nämlich Liebe, nichts als Liebe. Rufen wir zu ihm. Herr Jesus Christus, durch dich beschenkt Gott uns reich und überreich. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, dir vertrauen wir unsere Lehre und unsere Armut an. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du vertraust uns Gottes Liebe an. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, welch großes Geschenk Gott uns in seinem Sohn Jesus Christus macht, können wir eigentlich gar nicht erahnen. Wir können es auch nicht begreifen. Aber in seinem Sohn Jesus Christus schenkt er sich uns selbst, seine ganze Liebe, seine ganze Kraft. Singen wir ihm dafür im Gloria dankbaren Herzens Lob und Preis.
Treuer und liebender Gott, auf dein Wort hin haben wir uns zum Gottesdienst versammelt. Was uns in der letzten Woche bewegte, bringen wir dir. Szenen der Nähe und Szenen der Fremden. Ängste, die uns auf der Seele liegen, Ärger, den wir nicht verdaut haben. Sehnsüchte, die wir nicht zu sagen waren. Du wirst uns in deinem Wort einen guten Weg weisen, deine Nähe zusagen und uns vorausgehen. Durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und Herr ist von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem ersten Buch der Könige. In jenen Tagen machte sich der Prophet Elia auf und ging nach Sarepta. Als er an das Stadttor kam, traf er dort eine Witwe, die Holz auflas. Er bat sie: Bring mir in einem Gefäß ein wenig Wasser zum Trinken. Als sie wegging, um es zu holen, rief er ihr nach: Bring mir auch ein bisschen Brot mit. Doch sie sagte: So wahr der Herr dein Gott lebt, ich habe nichts mehr vorrätig als eine Handvoll Mehl im Topf und ein wenig Öl im Krug. Ich lese hier ein paar Stücke Holz auf und gehe dann heim, um für mich und meinen Sohn etwas zuzubereiten. Das wollen wir noch essen und dann sterben. Elia entgegnete ihr: Fürchte dich nicht, geh heim und tu, was du gesagt hast. Nur mache zuerst für mich ein kleines Gebäck und bring es zu mir heraus. Danach kannst du für dich und deinen Sohn etwas zubereiten. Denn so spricht der Herr, der Gott Israels: Der Mehltopf wird nicht leer werden und der Ölkrug nicht versiegen, bis zu dem Tag, an dem der Herr wieder Regen auf den Erdboden sendet. So ging und tat, was Elia gesagt hatte. So hatte sie mit ihm und ihrem Haus viele Tage zu essen. Der Mehltopf wurde nicht leer und der Ölkrug versiegte nicht, wie der Herr durch Elia versprochen hatte. Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem Hebräerbrief. Christus ist nicht in ein von Menschenhand gemachtes Heiligtum hineingegangen, in ein Abbild des Wirklichen, sondern in den Himmel selbst, um jetzt vor Gottes Angesicht zu erscheinen für uns. Auch nicht, um sich selbst viele Male zu opfern, wie der Hohepriester jedes Jahr mit fremdem Blut in das Heiligtum hineingeht. Sonst hätte er viele Male seit der Erschaffung der Welt leiden müssen. Jetzt aber ist er am Ende der Zeiten ein einziges Mal erschienen, um durch sein Opfer die Sünde zu tilgen. Und wie es den Menschen bestimmt ist, ein einziges Mal zu sterben, worauf dann das Gericht folgt, so wurde auch Christus ein einziges Mal geopfert, um die Sünden vieler hinwegzunehmen. Beim zweiten Mal wird er nicht mehr wegen der Sünde erscheinen, sondern um die zu retten, die ihn erwarten. Wort des lebendigen Gottes. In jener Zeit, als Jesus im Tempel dem Opferkasten gegenüber saß, sah er zu, wie die Leute Geld in den Kasten warfen. Viele Reiche kamen und gaben viel. Da kam auch eine arme Witwe und warf 2 kleine Münzen hinein. Jesus rief seine Jünger zu sich und sagte: Amen, ich sage euch, diese arme Witwe hat mehr in den Opferkasten hineingeworfen als alle anderen. Denn sie alle haben nur etwas von ihrem Überfluss hineingeworfen. Diese Frau aber, die kaum das Nötigste zum Leben hat, sie hat alles hergegeben, was sie besaß, ihren ganzen Lebensunterhalt. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Amen, ich sage euch, diese arme Witwe hat mehr in den Opferkasten hineingeworfen als alle anderen. Denn sie haben nur etwas von ihrem Überfluss gegeben. Diese Frau aber, die kaum das Nötigste zum Leben hat, sie hat alles gegeben, was sie besaß, ihren ganzen Lebensunterhalt. Liebe Schwestern und Brüder, der markante, der zentrale Satz des heutigen Evangeliums. Und mit diesem einen Satz
zeigt sich Jesus wieder mal als der, den ich so sehr bewundere, der mich so sehr fasziniert. Er hat eine ganz besondere Beobachtungsgabe. Ich bewundere ihn, was ihm am ganz einfachen, banalen Leben der kleinen Leute auffällt und was ihm dazu einfällt. Er beobachtet, was draußen in der Natur und um ihn herum geschieht und zieht daraus oft unerwartete Schlüsse für das Leben und den Glauben. Liebe Schwestern und Brüder, was will Jesus uns mit dem heutigen Evangelium sagen, mit diesem ganz zentralen, markanten Satz? Jesus macht die Reichen damit nicht unter. Jesus erkennt an, die Reichen geben viel. Die Reichen spenden viel. Die Reichen geben von ihrem Reichtum ab. Aber eben nur etwas von dem, was sie im Überfluss haben. Das heißt, so wohl dosiert, dass es ihnen gar nicht wehtut. Das mag viel sein, das mag viel Leid und Not lindern, aber es bewegt in dem Spender, in der Spenderin nicht viel. Sie geben nur von dem, was sie im Überfluss haben. Anders diese Witwe. Sie gibt zwar nur 2 kleine Münzen, nicht viel, aber für diese Witwe ist es alles. Ist es ihr ganzer Lebensunterhalt? Ist es das, wovon sie in den nächsten Tagen leben müsste? Deshalb gibt diese Witwe mehr als alle anderen. Liebe Schwestern und Brüder, und genau darauf möchte uns Jesus stoßen. Wir sind eingeladen, wir sind aufgerufen und wir sind herausgefordert, immer wieder neu. Jesus möchte uns da nicht herausnehmen, sondern er möchte uns immer wieder darauf hinweisen, dass wir dem anderen, unserem Mitmenschen, unserem Nächsten, dass wir Gott Liebe schuldig sind, Vertrauen schuldig sind, Fürsorge schuldig sind, Hilfsbereitschaft schuldig sind. Denn auch wir selber erwarten doch genau das Gleiche. Natürlich begegnen wir unseren Mitmenschen mit Liebe, mit Fürsorge, mit Hilfsbereitschaft. Wir spenden, wir beten, aber es ist immer nur etwas von dem, was wir im Überfluss haben. Jesus bittet uns, er fordert uns auf, aus uns herauszugehen, von dem Überfluss nicht nur zu geben, so lange bis es gerade nicht wehtut, sondern alles zu geben. Er lädt uns ein, er ruft uns auf, alles zu geben, was wir haben. Unseren ganzen Einsatz, das, was wir können, das, was uns etwas kostet, das, was wehtut. Er möchte ja nicht, dass wir arm werden dabei. Aber er weiß, dass wir oft nur halbherzig von dem geben, was wir im Überfluss haben. Liebe Schwestern und Brüder, diese Witwe im heutigen Evangelium ist ein großes Beispiel
Jesus hängt es ganz hoch für uns. Sie gibt alles, was sie besaß, ihren ganzen Lebensunterhalt. Sind auch wir bereit, alles zu geben, alles einzusetzen für unsere Mitmenschen, für Gott? Amen. Der Sinn unseres Lebens besteht nicht darin, dass wir im Überfluss leben. Der Sinn unseres Lebens besteht darin, dass wir über unseren Überfluss hinausschauen und die Not und die Nöte unserer Mitmenschen sehen und dabei bemerken und uns bewusst machen, unsere Mitmenschen, unsere Nächsten sind auch Gottes Geschöpfe. Er hat sie uns an die Seite gestellt. Bekennen wir uns zu ihm. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. In Gott hat alles seinen Ursprung. Er ist der Grund, auf dem alles ruht. Er ist die Liebe, die alles bewegt. Vertrauensvoll rufen wir zu ihm. Herr unser Gott, sende den Christen deinen guten Heiligen Geist, damit sie in lebendiger Gemeinschaft mutig an deiner neuen Welt mitbauen und eine Zukunft für alle Menschen gestalten. Wir bitten dich, Herr unser Gott, führe die Zweifelnden auf den Weg der Hoffnung, damit ihr Leben eine sichere Richtung bekommt. Herr unser Gott, stehe den Kranken und Leidgeprüften bei, damit sie deine Kraft und deine Nähe heilen erfahren. Herr unser Gott, öffne die Herzen aller Christen, damit sie die Spaltungen im Glauben überbrücken und im Bekenntnis deines Namens geeint sind. Herr unser Gott, schenke unseren lieben Verstorbenen die Fülle deiner Liebe und das ewige Leben in deiner Herrlichkeit. Herr unser Gott, in einem Augenblick der Stille haben wir Gelegenheit, dir unsere ganz persönlichen Anliegen zu bringen, die Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, die Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich. Gott und Vater, wir danken dir für Jesus Christus, der uns Bruder ist, der uns im Leben begleitet. Wir sagen dir Lob und Preis heute und für alle Zeit und Ewigkeit.
in deinem Mahl geladen. Brot und Wein machst du zu Gaben deines Reiches, legst eine Verheißung hinein und schenkst dich uns selbst. In Jesus Christus, der sich erniedrigte, der für uns starb und der für uns den Tod überwand. Wir danken dir, zu ihm gehören zu dürfen. Du hast Ja zu uns gesagt, auf dem Weg deines Sohnes Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Der Herr ist mit euch. O habt eure Herzen. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Wir danken dir, treuer Gott und barmherziger Vater, für Jesus, deinen Sohn, unseren Herrn. Seine Liebe galt den Armen und den Kranken, den Ausgestoßenen und den Sündern, den Niedergeschlagenen und denen, die nicht mehr weiter wussten. An keinem ging er vorüber. Sein Leben und seine Botschaft lehren uns, dass du ein Gott bist, der sich der Menschen annimmt, wie ein Vater sich um seine Kinder sorgt. Darum loben und preisen wir dich, wir rühmen deine Güte und Treue und verkünden mit allen Engeln und Heiligen das Lob deiner Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, lasst der Kelch des neuen und ewigen Bundes mein Blut, das für euch und für alle übergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seinen Wiederkommen. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohl gefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Mölche und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, nach deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensritter und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde, aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft und aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Reinhard Babel an seinem verstorbenen Vater zu dessen 25. Sterbetag. Mit Ingrid Eibel an ihrer verstorbenen Tante Eleonore Schroller. Mit Traudl Schmidtgons an ihrem verstorbenen Ehemann. Mit Werner Reichenberger an seine verstorbene Schwägerin Riese. Mit Mathilde Meyer an ihre Anliegen nach Mailand. Sowie schließlich mit Herbert Wiemann an seine verstorbenen Väter. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir von allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Wir brauchen keine Angst zu haben, dass wir eventuell zu kurz kämen, nur weil Gott für alle da ist und für alle ein Herz hat, alle Menschen gleich liebt. Daran liegt es nämlich. Er liebt alle gleich, wie ein Vater seine Kinder liebt. Beten wir voll Vertrauen zu ihm. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen.
Gott als Liebender. In Jesus Christus schenke uns seine Liebe, schenke uns seine Wegbegleitung für alle Höhen und Tiefen unseres Lebens, dass wir voller Kraft, voller Mut, voller Hoffnung, voller Zuversicht unseren Weg gehen können. Schauen wir auf zu ihm und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst an mein Land, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Schauen wir auf unser Leben zurück, liebender, barmherziger Gott, dann stellen wir fest, wir sind reich beschenkt. Du begleitest uns, auch in die kommende Woche. Manche Herausforderungen brauchen wir, manche fürchten wir. Wir bitten dich um deinen Segen für uns, für die Menschen, die wir lieben, für die Menschen, denen wir begegnen, auch für die, die uns fremd bleiben. Lass uns in deinem Frieden leben, bis du vollendest, was wir nicht vollenden können. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Ein paar Hinweise. Am gestrigen Freitag hat Gott unsere Mitschwester Frau Erna Hummer aus Hochfeld. In den letzten Jahren lebte Frau Hummer im BRK-Seniorenheim in Bad München im Alter von 80 Jahren zu sich gerufen. Noch stehen keine Termine für den Trauergottesdienst und für die Weise zum Fest. Beten wir aber für unsere Mitschwester und für ihre Angehörigen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade. Der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. O Herr, gib unserer Mitschwester Erna Hummer das ewige Leben. Herr, lass sie nun und für immer leben in deinem Frieden. Liebe Schwestern und Brüder, am kommenden Wochenende begehen wir den Volkstrauertag. Es ist ein Tag des Gedenkens, ein Tag der Mahnung. Gerade ganz herzlich zur Mitfeier der Gottesdienste und zur Mitfeier der Gedenkfeiern an den Kriegerdenkmälern, an den Gedenktafeln ein. Am Samstagabend um 19 Uhr bitte beachten in Treffelstein. Am Sonntag bitte beachten, bereits um 8 Uhr hier in Tiefenbach und ebenfalls am Sonntag um 10 Uhr in Biberbach. Liebe Schwestern und Brüder, gehen wir mit Gottes Segen. Gehen wir und geben wir alles. So wie Gott ebenfalls bereit ist, alles zu geben. Der Herr ist mit euch. Es segnet und behüte euch Gott, der Vater, der Schöpfer und Urgrund des Lebens. Es segnet euch Jesus Christus, der Erlöser, der uns begleitet und Weg ist und Ziel. Es segnet euch der Heilige Geist, die Urkraft des Lebens, der uns immer neu beflügelt und begeistert. Es segnet euch der gute, der liebevolle, der barmherzige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.